Live und scharf und herzlich willkommen zu dem Video. Mein Name ist Marc Gonio und heute geht es um den Moment, wo man die Kamera einfach mal auf die Seite legt und ihn genießt, so wie er ist. Wenn dich das interessiert, dann macht er auch einen Kaffee oder einen Tee, was dir lieber ist, und schau das Video. In diesem Video rede ich über den Meatmaker Instameet. Das ist ein Instameet, wo jeweils fünf oder sechs Mal jährlich stattfindet, wo sich verschiedene Content Creator und Instagrammer austauschen über kreative Ideen, aber auch sind manchmal Firmen dabei oder auch einfach ums allgemeine Instagram ein bisschen zu thematisieren. Das ganze Event ist ins Leben gerufen worden vom Adrian Seitz, der Naomi Meran und dem Boris Baldinger. Das sind beides Leute, die ich mittlerweile sehr, sehr gut kenne. Und die haben halt miteinander den Instameet vor mehr als 2 Jahren gegründet. Dort mal bin ich noch nicht mal mit dabei gewesen. Heute bin ich fleissiger Teilnehmer bei diesem Event. Habe dort eigentlich nie meine Kamera dabei. Ich muss jetzt aber sagen, damals war ein Ausnahmefall gewesen, weil das Mal hat mich der Boris gefragt: „Hey Marc, willst du nicht für uns Meatmaker ein Video machen, dass wir etwas haben von diesem Event videomäßig?“ Weil fotografiemäßig haben sie seit Jahren schon den Haus- und Hoffotograf Chris Züger am Start. Bei Videos wollen sie immer wieder etwas Neues nehmen. Gesagt, getan, habe ich an dem Meet, wo ich sonst nie Kamera mitnehme, mein ganzes Kamerasetup mitgenommen und habe für Meatmaker gefilmt. Jetzt möchte ich aber hier eigentlich nicht über den Fotografie- bzw. Videografie-Job, den ich dort hatte, reden, sondern möchte einfach mal darüber reden, wie ich das Event sonst so erlebe. In diesem Event erlebe ich es oft, dass ich wieder schon lange nicht mehr gesehene Gesichter wie der Seiya, der Dave oder auch so Leute wie der Fabio Zink treffe. Wir reden dort über coole, spannende Projekte, die in Zukunft anstehen. Also man tut halt wirklich miteinander networken. Man lernt aber auch immer wieder neue Leute kennen, die du so noch gar nie gesehen hast. Ist auch sehr, sehr spannend und des Weiteren redet man halt auch viel mit Firmen. Wir lernen zum Beispiel auch ganz coole Locations. In meinem Fall jetzt das Hermannseck in Zürich kennen. Halt eben schöne, angenehme Cafés oder Bistros, wo es sich auch mal lohnt, reinzuschauen, wenn kein so ein Event ist. Allgemein ist wahrscheinlich das Meatmaker Meet immer wieder etwas Spannendes für alle Instagrammer, weil es eben nicht nur immer ein Network ist, sondern viel auch Präsentationen reinkommen, wo man einfach mal von anderen Sichten, von Firmensichten sieht, wie sie sich das ganze Instagram live vorstellen. Und das ist halt für mich wirklich ein Moment, wo ich kann mit den Leuten reden, geniessen und einfach Informationen austauschen. Wenn du selber Instagrammer bist und noch nie etwas von Meatmaker Instameet in Zürich gehört hast oder dich das mal interessiert, weil du selber einfach auf Instagram aktiv bist, darfst du dich auch gerne eintragen und dann sieht man sich vielleicht das nächste Mal dort. Ansonsten lasse ich jetzt hier noch ein paar Sekunden vom Video, das ich für Meatmaker gemacht habe, laufen. Und in dem Sinn sehen wir uns nächste Woche wieder im nächsten Video. Mein Name ist Marc Gonio. Schaut doch diese Woche mal auf Ice Production vorbei.